Stell dir vor, du bist 8 Jahre alt. Du kommst nach Hause, der Schlüssel hängt an einer Schnur um deinen Hals. Du schließt die Tür auf und dahinter ist Stille. Kein Elternteil, kein „Wie war die Schule?", keine Nachricht. Nur ein leerer Flur und das Summen des Kühlschranks. Und jetzt die Frage, was macht so ein Alltag mit einem Gehirn über Jahre hinweg? Denn genau da beginnt die Psychologie einer Generation, über die fast niemand spricht. Und in einer Minute wird dir klar, warum diese Menschen bis heute anders fühlen, anders arbeiten, anders reagieren und warum sie in einer Welt voller Selbstdarstellung fast unsichtbar wirken. Wir reden ständig über Boomers und Millennials. Wir zerlegen Gen Z, als wäre sie eine neue Spezies. Aber dazwischen existiert eine ganze Generation wie ein stiller Schatten, Generation X, grob geboren zwischen Mitte der 60er und Ende der 70er. Vielleicht sind es deine älteren Kollegen, die nie jammern. Vielleicht sind es deine Eltern, die manchmal seltsam abgekoppelt wirken. Oder diese Leute, die das Internet mit aufgebaut haben, aber niemals ihr Frühstück posten. Und hier kommt der Knackpunkt. Gen X ist wahrscheinlich die am meisten missverstandene Generation, die heute lebt. Nicht, weil sie geheimnisvoll sein wollen, sondern weil sie gelernt haben, dass Aufmerksamkeit nicht immer sicher ist. Wenn du verstehen willst, warum manche Menschen extrem unabhängig wirken, aber innerlich immer mit dem Schlimmsten rechnen, dann wirst du Gen X verstehen. Wenn du wissen willst, warum sie Kompetenz mehr respektieren als Titel, warum sie selten um Hilfe bitten, warum sie Ironie benutzen wie ein Schutzschild und warum sie trotzdem oft die sind, die im Chaos am ruhigsten bleiben, dann bleib dran. Denn das Seltsamste an Gen X kommt erst später. Sie sind gleichzeitig die unabhängigsten und die loyalsten Teamplayer, die du je treffen wirst. Klingt widersprüchlich? Ist es auch. Und genau deshalb ist es spannend. Fangen wir mit dem Bild an, das fast alles erklärt. Es ist 1948. Du bist ein Kind. Beide Eltern arbeiten. Nicht, weil sie Karriere machen, sondern weil es finanziell notwendig ist. Du kommst nach der Schule nach Hause. Kein Smartphone, keine Kamera an der Tür. Kein „Wo bist du?" Niemand kann prüfen, ob du sicher angekommen bist. Du machst dir selbst etwas zu essen, du machst Hausaufgaben, du wartest, allein. Und jetzt stell dir vor, dein Gehirn lernt das Tag für Tag. Wenn etwas passiert, bist du erstmal selbst zuständig. Nicht dramatisch, nicht heroisch, einfach Realität. Das baut Selbstständigkeit auf. Ja, aber es baut auch etwas anderes auf, das viele unterschätzen. Eine sehr frühe Form von emotionalem Selbstschutz. Denn wenn niemand da ist, lernst du nicht nur „Ich kann das", du lernst auch „Ich muss das können." Und das verändert dich. Aber hier beginnt schon die erste Überraschung. Viele denken, diese Kinder seien einfach hart geworden. So simpel ist es nicht. Es ist eher so, sie wurden früh zu kleinen Erwachsenen und ihr Nervensystem hat sich daran angepasst. Manche nennen das später Realismus, andere nennen es Pessimismus. Gen X nennt es oft nur „So ist es eben". Und jetzt kommt der zweite Baustein. Konsequenzen ohne Diskussion. Viele Gen X-Kinder wuchsen in einem Umfeld auf, in dem Regeln direkt auf dich trafen. Schnell, klar, ohne viel Gespräch. Du warst zu spät? Konsequenz. Du hast Blödsinn gemacht? Konsequenz. Nicht erst ein langes Coaching-Gespräch. Nicht „Wie fühlst du dich dabei?", sondern passiert, zack, gelernt. Das hat einen psychologischen Effekt, der heute fast fremd wirkt. Du lernst 3 Schritte vorauszudenken. Nicht, weil du ein Genie bist, sondern weil du vermeiden willst, dass es knallt. Das ist der Moment, wo du begreifst, warum Gen X oft so strategisch wirkt. Sie lesen Räume, sie spüren Stimmungen, sie kalkulieren, was passiert, wenn man X sagt statt Y, nicht aus Manipulation, sondern aus Erfahrung. Und während sie das lernen, passiert im Hintergrund etwas, das ihr Weltbild bis heute prägt. Erwachsene erzählen von Stabilität und leben Instabilität. Gen X sah Scheidungen explodieren. Sie sahen, wie für immer plötzlich „Wir trennen uns" wurde. Sie sahen, wie Eltern sich versprachen, dass alles gut wird, während zu Hause die Spannung in der Luft hing. Und sie sahen noch etwas. Menschen, die einer Firma alles geben und dann plötzlich rausfliegen, weil irgendeine Zahl in einem Büro nicht stimmt. Du kannst einem Kind 1000-mal sagen, arbeite hart, folge den Regeln,
dann wird das Leben fair sein. Aber wenn es sieht, dass Regeln sich einfach ändern, dann glaubt es irgendwann nicht mehr an Fairness. Es glaubt an Vorbereitung. Und genau hier entsteht diese berühmte Gen-X-Rüstung. Nicht hart im Sinne von kalt, sondern hart im Sinne von ich verlasse mich auf mich. Sie hoffen auf das Gute, ja, aber tief drinnen erwarten sie oft, dass der Boden wackelt, weil er das früher ständig getan hat. Und jetzt denk mal darüber nach. Wenn du so aufwächst, wie stehst du dann zu Social Media? Für viele Gen Xer ist die Idee, das eigene Leben vor Fremden auszubreiten, nicht cool. Sie fühlt sich riskant an, weil sie aus einer Zeit kommen, in der Privatsphäre normal war. Wenn du dich als Teenager blamiert hast, haben es vielleicht 3 Leute gesehen und nächste Woche war es vorbei. Kein Clip, keine Kommentare, kein digitales Gedächtnis. Gen X hat früh gelernt, je weniger Leute über dich wissen, desto sicherer bist du. Das ist keine Technikfeindlichkeit, das ist ein Schutzinstinkt. Und jetzt kommt ein Detail, das du vielleicht kennst. Ihre Ironie, dieser trockene Humor, dieses ach egal, dieses Lachen, bevor es weh tut. Ironie ist für Gen X oft nicht nur Spaß, es ist Abstand. Und Abstand ist Sicherheit. Wenn du dich nicht komplett zeigst, kann dich auch nicht jeder treffen. Wenn du schon selbst darüber lachst, bevor jemand anders lacht, tut es weniger weh. Das klingt traurig, aber es ist genial. Es ist emotionales Selbstmanagement, bevor man überhaupt wusste, dass es dieses Wort gibt. Und während sie diese Rüstung bauen, wachsen sie unter einer dauerhaften Hintergrundspannung auf. Kalter Krieg, Atomangst, Nachrichten, die dir als Kind vermitteln, die Welt könnte jederzeit brennen. Und gleichzeitig sagen Erwachsene, mach dir keine Sorgen. Verstehst du, was das mit einem Kopf macht? Du lernst 2 widersprüchliche Wahrheiten gleichzeitig zu halten. Gefahr ist real, aber du sollst trotzdem funktionieren. Das ist genau die Art von innerer Spannung, die später ein ganz bestimmtes Verhalten erzeugt. Kontrollbedürfnis. Nicht als Dominanz, sondern als Wunsch, das Unberechenbare berechenbar zu machen. Und jetzt wird es noch interessanter. Arbeit. Gen X hat einen Arbeitsstil, der heute auffällt, gerade weil er so unspektakulär ist. Sie reden nicht darüber. Sie posten nicht darüber, sie machen es einfach. Und das kommt nicht aus Workaholic-Kultur. Das kommt aus einer frühen Gewöhnung an Verantwortung. Viele hatten Jobs, die heute fast archaisch wirken. Zeitungen austragen im Morgengrauen, Regale einräumen, Fast-Food-Kasse. Und wenn die Kasse kaputt war, musstest du das Wechselgeld im Kopf rechnen. Das waren keine Karriereschritte. Das war ein direktes Training. Leistung hat Konsequenzen. Wenn du nicht lieferst, fällt es auf. Wenn du lieferst, wirst du gebraucht. Aber hier kommt der nächste Twist. Gen X glaubt selten an Unternehmensloyalität. Sie haben zu oft gesehen, wie Loyalität nicht zurückkommt. Was sie stattdessen haben, ist Loyalität zu etwas anderem, zu Kompetenz. Sie können nicht kontrollieren, ob eine Firma in 5 Jahren noch existiert. Aber sie können kontrollieren, ob sie der Mensch sind, den man nicht ersetzen will. Das ist ein stiller Ehrgeiz. Kein lautes Ich bin der Beste. Eher, wenn es brennt, wissen alle, dass ich's hinkriege. Und hier liegt das Paradox, das ich vorhin angekündigt habe. Gen X ist extrem unabhängig und gleichzeitig leise solidarisch. Sie werden selten sagen, kannst du mir helfen? Sie werden erstmal selbst basteln, googeln, ausprobieren, fluchen, nochmal versuchen. Nicht, weil sie dich nicht mögen, sondern weil Hilfe holen sich anfühlt wie, ich hätte es allein schaffen müssen. Das ist tief drin. Aber wenn du Hilfe brauchst, dann tauchen sie auf. Ohne Drama, ohne große Worte, ohne Beweisfoto. Sie tragen den Kram, sie lösen das Problem und sie gehen wieder. Das ist ihre Art von Nähe, Handlung statt Show. Woher kommt das? Von Freundschaften, die aus Notwendigkeit entstanden. Wenn Eltern abwesend waren, waren Freunde oft das echte Netz. Und dieses Netz war nicht romantisch, sondern praktisch. Ich habe einen Schlüssel, du hast einen Schlüssel, wir halten zusammen. Jetzt lass uns über Autorität reden, weil hier viele Konflikte zwischen Generationen entstehen. Gen X respektiert selten den Titel. Sie respektieren die Fähigkeit. Wenn du wirklich kompetent bist, wenn du weißt, was du tust, wenn du Entscheidungen treffen kannst, dann folgen sie dir. Sie sind loyal zu Substanz. Aber wenn du nur ein schicker Titel bist, der bei Problemen nervös wird, dann spüren sie das sofort.
Und dann ist ihre Geduld sehr kurz, nicht aus Arroganz, sondern weil sie als Kinder zu viele inkompetente Autoritäten gesehen haben. Skandale, Lügen, Entscheidungen, die offensichtlich daneben gingen. Das hinterlässt Spuren. Und dann kommt die wirtschaftliche Biografie. Gen X wurde nicht einmal erschüttert. Mehrmals. Boom and Bust, Krisen, Unsicherheit. Manche traf es früh, manche später. Viele haben gelernt, nichts ist dauerhaft. Das erklärt etwas, das du heute oft siehst. Gen X hat überdurchschnittlich oft mehrere Einnahmequellen oder zumindest den Wunsch danach. Nicht, weil sie alle Unternehmer sein wollen, sondern weil ihr Gehirn gelernt hat, verlass dich nie auf nur einen Pfeiler. Wenn ein Pfeiler bricht, brauchst du den zweiten. Und jetzt kommt der Teil, der unter der Oberfläche liegt. Der Teil, den man selten in Memes sieht. Gen X ist oft extrem krisenfähig, aber diese Krisenfähigkeit hat einen Preis. Viele von ihnen tragen ein Muster in sich, das man Selbstständigkeit am Rand der Angst nennen könnte. Sie können im Notfall funktionieren wie Maschinen. Aber genau deshalb fällt ihnen Ruhe schwer. Denn Ruhe bedeutet Kontrolle abgeben. Und Kontrolle abgeben hat sich früher gefährlich angefühlt. Vielleicht kennst du diesen Typ Mensch. Außen ruhig, innen immer bereit. Immer ein Plan B, immer ein Falls. Das ist nicht einfach Charakter, das ist ein trainiertes Nervensystem. Und jetzt wird es noch tiefer. Information. Gen X ist die letzte Generation, die wirklich erlebt hat, dass Wissen ein Gewicht hat. Nicht metaphorisch, physisch. Du wolltest etwas wissen? Dann musstest du in eine Bibliothek. Karteikarten, Regale, suchen, Zeit investieren. Und wenn du es gefunden hast, hat es sich anders angefühlt. Wertvoller, bleibender. Heute ist Wissen ein Klick, damals war es ein Weg. Und was du dir erarbeiten musst, bleibt oft stärker hängen. Deshalb wirken Gen Xer manchmal so, als hätten sie mehr im Kopf. Nicht, weil sie schlauer sind, sondern weil ihr Lernen anders war. Tiefer, langsamer, mit mehr Reibung. Und dazu kommt die mechanische Intuition. Wenn dein Fahrrad kaputt war, hast du es umgedreht und selbst rumgeschraubt. Wenn der Fernseher flackerte, hast du nicht sofort jemanden gerufen. Du hast versucht, es zu verstehen. Das baut ein Gefühl auf, das heute selten ist. Ich kann die Welt reparieren. Mit Geduld, mit Händen, mit Denken. Und jetzt stehen sie in einer neuen Welt. Einer Welt, in der ihre Kinder oder jüngere Kollegen in etwas aufwachsen, das für Gen X gleichzeitig wunderschön und beängstigend ist. Ständige Sichtbarkeit. Helikoptereltern. Dauerkontakt. Alles dokumentiert. Jede Peinlichkeit kann für immer existieren. Und viele Gen X-Eltern haben ihren Kindern genau das gegeben, was sie selbst nicht hatten. Aufmerksamkeit, Begleitung, Schutz. Aber hier kommt die dunkle Frage, die viele nicht aussprechen. Haben wir sie dadurch sicherer gemacht oder abhängiger? Haben wir sie empathischer gemacht oder verletzlicher? Denn im Gen X-Weltbild bedeutet Sichtbarkeit oft Verwundbarkeit. Wenn jeder alles über dich weiß, kann jeder gegen dich arbeiten. Das ist ihr Reflex. Und wenn du aus dieser Generation kommst, spürst du vielleicht genau das, ohne es jemals so formuliert zu haben. Und jetzt? Ganz ehrlich, das ist der Grund, warum Gen X oft wie eine Brücke wirkt. Sie sind nicht die alten Regeln. Sie sind nicht die neuen Regeln. Sie haben erlebt, wie die alte Welt stirbt und die neue entsteht. Sie sind die Übergangszone. Und Übergangszonen bekommen selten Applaus. Sie halten einfach. Brücken stehen nicht im Rampenlicht. Brücken tragen. Jeden Tag. Ohne Danke. Ohne Aufmerksamkeit. Und vielleicht ist das der Gen Xigste Satz überhaupt. Ist schon okay. Mach ich. Aber hier kommt der letzte Twist. Der Satz, der bei vielen hängen bleibt. Gen X wirkt unsichtbar, weil sie es so gelernt haben. Aber das bedeutet nicht, dass sie nichts fühlen. Im Gegenteil, viele fühlen sehr viel. Sie zeigen es nur anders. Sie zeigen es nicht mit Posts. Sie zeigen es mit Verlässlichkeit, mit trockenem Humor, mit einem Anruf, wenn es dir schlecht geht, mit einem Ich bin da, ohne große Szene. Und wenn du verstehst, wie diese Generation geprägt wurde, wirst du sie nicht mehr als abgekoppelt sehen, sondern als angepasst an eine Welt, die sie früh gelehrt hat, dass Sicherheit nicht garantiert ist. Jetzt eine Frage an dich.
Hast du dich in irgendwas davon wiedererkannt? Oder erkennst du jemanden, den du liebst? Schreib in die Kommentare, bist du Gen X? Und wenn ja, was war dein stärkstes Latchkey-Moment? Das erste Mal allein zu Hause? Der erste Job? Das erste Mal, dass du gemerkt hast, dass die Regeln sich einfach ändern? Wenn du solche psychologischen Deep Dives willst, ohne Bullshit, ohne Klischees, dann abonnier den Kanal. Und wenn du willst, dass ich als nächstes die Psychologie von Millennials oder Gen Z genauso schonungslos erkläre, schreib einfach die Generation in die Kommentare. Denn je besser wir einander verstehen, desto weniger kämpfen wir gegen Schatten und desto mehr sehen wir, was wirklich dahinter steckt.